Ein 68 Kilo schwerer Cane Corso mit einem Kopf so groß wie ein Basketball macht jeden Morgen etwas, das sich niemand erklären kann. Er leckt einem Baby 3 Minuten lang den Kopf ab, legt eine Stoffgiraffe neben ihn und folgt ihm dann durch das ganze Haus wie ein Schatten. Aber was er um 2:47 Uhr nachts getan hat, das ist der Grund, warum diese Familie ihn so nennt, wie es niemand erwartet hätte: Papa. Nicht alle Cane Corsos sind das, was die Leute sich vorstellen. Manche bewachen keine Tore und patrouillieren keine Zäune. Manche, wie Bruno, liegen auf dem Sofa mit einem kleinen Jungen an der Brust und schauen Zeichentrickfilme, als wäre das der wichtigste Job der Welt. Bruno ist ein 68 Kilo schwerer, pechschwarzer Cane Corso mit einem faltigen Gesicht, tiefbraunen Augen und einem Kopf so groß wie ein Basketball. Er sieht aus wie der Hund, bei dem Leute die Straßenseite wechseln. Aber in diesem Haus hat er einen anderen Titel. Er ist kein Wachhund, er ist kein Beschützer. Laut allen, die hier leben, ist Bruno ein Vater. Genauer gesagt, er glaubt, dass Theo, ein blonder, blauäugiger, 11 Monate alter Junge, sein Welpe ist. Und niemand bringt es übers Herz, ihm etwas anderes zu sagen. Katharina und Stefan hatten nicht geplant, sich einen Hund zu holen. Nicht jetzt, nicht als alles noch so zerbrechlich war. Sie waren in ein kleines Haus in der Nähe von Augsburg gezogen, nach einem Jahr, das sie still zerbrochen hatte. Eine Fehlgeburt, ein Jobverlust und die Art von Stille, die ein Zuhause füllt, wenn zwei Menschen nicht mehr wissen, was sie zueinander sagen sollen. Das Haus war zu leise, die Räume fühlten sich zu leer an und keiner von beiden wusste, wie man das repariert. Es war Katharinas Mutter, die einen Hund vorschlug, nicht als Lösung, einfach als etwas Warmes, etwas Lebendiges, etwas, das sie braucht. Sie besuchten an einem Samstagmorgen ein Tierheim ohne große Erwartungen. Die meisten Hunde bellten oder sprangen ans Gitter. Bruno nicht. Er saß in der hinteren Ecke seines Zwingers, völlig still und beobachtete sie mit ruhigen, schweren Augen. Er war zweimal abgegeben worden. Einmal, weil er zu groß war und einmal, weil er zu einschüchternd wirkte. In seiner Akte stand 2 Jahre alt, gesund, keine Verhaltensauffälligkeiten. Da stand aber auch, nicht empfohlen für Haushalte mit kleinen Kindern. Stefan wollte einen Labrador, Katharina wollte Bruno. Sie einigten sich, sie nahmen Bruno. Die ersten Wochen waren eine Umstellung. Bruno bewegte sich durch das Haus wie ein Schatten, langsam, vorsichtig, immer beobachtend. Er kaute nichts an, er bellte nicht, er folgte Katharina von Raum zu Raum, ohne einen Laut zu machen, als hätte er Angst, dass Auffallen bedeutet, wieder weggeschickt zu werden. Stefan hielt anfangs Abstand. Er respektierte den Hund, aber vertraute ihm nicht ganz. Bruno war riesig, seine Pfoten waren breiter als Stefans Handflächen. Wenn er gähnte, öffnete sich sein Kiefer wie eine Bärenfalle. Aber er hat kein einziges Mal geknurrt, kein einziges Mal geschnappt. Und dann kam Theo. Die Schwangerschaft war unerwartet. Nach allem, was sie durchgemacht hatten, glaubte Katharina es zunächst nicht. Aber Woche für Woche veränderte sich das Haus. Stefan lächelte mehr, Katharina lachte mehr und Bruno tat etwas, womit niemand gerechnet hatte. Er fing an, jede Nacht vor ihrer Schlafzimmertür zu schlafen. Nicht drinnen, nicht auf dem Bett, einfach vor der Tür, mit Blick in den Flur, wie ein Soldat auf Posten. Der Tag, an dem sie Theo aus dem Krankenhaus nach Hause brachten, hielt die ganze Familie den Atem an. Stefan trug die Babyschale herein, Bruno stand im Wohnzimmer, völlig reglos. Seine Ohren waren nach vorne gerichtet, seine Rute war tief, seine Augen fixierten das kleine, eingewickelte Bündel in der Schale. Katharina stellte die Babyschale auf den Boden. Bruno ging hinüber, langsam, bedächtig. Er schnüffelte an der Decke, er schnüffelte an Theos winziger Hand. Und dann tat er etwas, das Katharina zum Weinen brachte. Er legte sich neben die Babyschale und presste seinen Körper dagegen, als würde er sie warm halten, als würde er sagen, der hier gehört mir. Ab diesem Moment behandelte Bruno Theo wie seinen eigenen Welpen. Es fing mit Kleinigkeiten an. Sobald Theo sich rührte, schoss Brunos Kopf hoch, egal wo er im Haus war. Wenn Katharina Theo in ein anderes Zimmer brachte, zog Bruno mit. Nicht rennend, nicht panisch, einfach umziehend, als wäre sein internes GPS dauerhaft auf einen 11 Monate alten Jungen eingestellt. Dann begann die Fellpflege. Bruno fing an, Theo jeden Morgen den Kopf abzulecken,
Sanft, vorsichtig, genauso wie eine Hundemutter ihre neugeborenen Welpen leckt. Theo kicherte, Bruno machte weiter. Es wurde ihr Ritual, was die Familie heute die Morgenwäsche nennt. Also Leute, ich sehe gerade, ihr habt immer noch nicht abonniert. Echt jetzt. Drückt auf Abo, ihr wollt nicht verpassen, was als nächstes passiert. Dann kam das Tragen. Bruno schnappte sich Theos Stoffgiraffe, legte sie neben das Baby und setzte sich daneben, wartend auf Bestätigung. Als Theo anfing zu krabbeln, lief Bruno im Halbschritt neben ihm her, sein massiger Körper tief geduckt. Wenn Theo Richtung Küche krabbelte, lief Bruno voraus und blockierte den Durchgang mit seinem Körper. Nicht aggressiv, geduldig. Stefan postete einen Clip online. Bruno auf dem Sofa, Theo an seine Brust gekuschelt, beide schlafend, Theos winzige Finger an Brunos Ohr. Die Unterschrift: Er denkt, das Baby ist sein Welpe. Der Clip wurde über 10.000 Mal geteilt. Aber der Moment, der alles veränderte, passierte an einem Mittwochnacht um 2:47 Uhr. Stefan und Katharina schliefen. Theo lag in seinem Bettchen. Bruno war an seinem üblichen Platz, vor der Kinderzimmertür. Um 2:47 Uhr fing Bruno an zu bellen. Nicht sein normales Bellen, ein tiefes, dringendes, unaufhörliches Bellen, das die Wände erzittern ließ. Stefan rannte ins Kinderzimmer. Theo glühte vor Fieber, 40,1 Grad. Sie rasten in die Notaufnahme. Die Ärzte sagten, es war eine schwere Atemwegsinfektion. Sie sagten, hätten sie bis zum Morgen gewartet, hätte das Ergebnis ganz anders aussehen können. Bruno hatte es gewusst, bevor die Monitore es zeigten, bevor das Thermometer es maß, bevor die Eltern es ahnten. Als sie nach Hause kamen, setzte sich Stefan auf den Küchenboden neben Bruno. Er nahm diesen riesigen, faltigen Kopf in seine Hände, schaute in diese tiefbraunen Augen und flüsterte: »Danke.« Es war das erste Mal seit über einem Jahr, dass Katharina Stefan weinen sah. Heute ist Theo 14 Monate alt. Bruno ist 4. Sie sind unzerbrechlich. Jeder Morgen beginnt gleich. Die Wäsche, die Giraffenlieferung, die langsame Krabbelpatrouille. Jeder Abend endet gleich. 2 Gestalten auf dem Sofa, eine riesig und eine winzig, aneinander gepresst wie Puzzleteile. Und wenn Fremde Bruno auf der Straße sehen und zurückweichen, lächelt Katharina nur. Dieser 68 Kilo schwere, pechschwarze Faltenriese ist nicht das, was sie denken. Er ist nicht gefährlich, er ist nicht aggressiv, er ist ein Papa. Und sein Welpe hat blonde Haare und blaue Augen und passt perfekt an seine Brust. Manchmal ist das, was deine Familie rettet, nicht das, was du geplant hast. Manchmal wiegt es 68 Kilo, hat einen Kopf so groß wie ein Basketball und glaubt, dass dein Baby ihm gehört. Und manchmal hat er recht. Würdet ihr einem 68 Kilo Cane Corso euer Baby anvertrauen oder würdet ihr die Straßenseite wechseln? Schreibt es mir in die Kommentare.